Gott blockt die Fenster. Und du bist nimm doch dann halt Raumcode. Siehst? 5, Hast du gesehen, Wolfi? Really get 4, Nordic Walking. 3, 7, Wenn ich nicht arbeite, gehe ich sicher jeden Tag. Was ist das? Die halbe Stunde oder 40 Minuten. 2. Und dann kommt zurück. Das ist ja nicht so lang. So ganda ng weather. Ja. Aber wenigstens bis Welle 30. Sagen wir zuerst mal bis Welle 15. Okay. Und ich habe da 3 Versuche. Mhm. Para hindi Wenn's makita jetzt yung wieder leckt. ano ng mga sasakyan. Wenn's jetzt wieder leckt. Ja, ich hab einen guten Para hindi na ako mag-edit-edit. Mach mal komplett ohne Emote. Ich glaube, du bist wohl nicht in der Linie. Weil es noch immer grün. Sogar ohne Tanzemod. Mach mal das. Sogar ohne Tanzemod. So, ang lamig ngayon. Nasa ano kami? Wie viel Grad ist draußen? Jetzt? 12, gell? 9. So 9 degrees Celsius kami ngayon sa labas. Eh, ang lamig-lamig talaga. Taglagas pa kami ngayon. Pag December yan, mga ano na yan. December, sisimula na ang ano, official winter. So, ayan guys, ang gusto ko dito ang kahoy na yan, na gold. Ayan. So, ayan. Malapit na tayo sa express. Ganda ng bahay. 9. 6. Auga talaga. 2. 9, 8. Leon so eine maximale Welle von 30. Parang ang lapit ng langit. Ano? Das ist schon 2 Jahre später. Ich spiel 4 Jahre. Sa wakas, ang ganda ng araw ngayon. Kahit paano lumutang yung araw. Würde erklären, warum es so Kasi gut parang 5 araw nang hindi. Kumbaga pa, silip-silip lang ang araw. Ganito talaga sa amin guys eh. Tiyaga-tiyaga lang. Kasi pag April na, maganda na naman ang araw. April, May, tapos June, July, August yan. Parang Pilipinas na yung weather namin. In the Früh hier ist immer Verkehr, Wolfi. Like in the Früh, so 6.
Da ist immer. Verkehr. Da fahren nur die Autos Hallo 7. 20 km/h. Und vor 3 Tagen war hier ein Unfall. Genau hier. Nung nakaraan kasi na papunta ako sa trabaho, mayroon ano dito parang nagbangga. So madaling lasing ko ng Oh mein midya ng umaga. So pa-highway na kami. Das magst du nicht. Das ist ultra schwer. Ja, ich hab's gehört. Labyrinth hast du. Nein. Die fetten Laser. Aber die Kinder weiterspielen, weil ich hab's geschafft. Was? Ano, gold na gold. Ayan, gold na gold ang kahoy. Also blendend. So, warte kurz. Ich sag da Camilla, warte kurz. 4, Das Auto vorne ist nicht langsam. 8, Ja. 9, Kanina, ang bagal niyang tumakbo ngayon biglang 7, bilis.